wirklich ein verdammt cooler Groove, oder? Was meinst du? Hallo und herzlich willkommen im dritten Video meiner Reihe Coole Drum Grooves. Diesmal habe ich mir einen Titel von Taylor Swift ausgewählt. Shake It Off singt Taylor in diesem Titel und es geht darum, die Meinung anderer einfach loszulassen, sein eigenes Ding zu machen und einfach alles abzuschütteln. Der Song erschien 2014 auf dem Album 1989 und hat einen ziemlich coolen viertaktigen Drum Groove. Und das ganze Arrangement groovt wie die Hölle und geht tierisch nach vorne. Du hörst sicherlich auf Anhieb, dass in den ganzen viertaktigen Groove die Hi-Hat nur genau zweimal angespielt wird. Und zwar in Takt 1 und Takt 3, jeweils auf die Zählzeit 1. Und zwar geöffnet und das Ganze schließt du dann mit dem Fußpedal auf der Zählzeit 2 zusammen mit dem Backbeat. Dafür kannst du aber vielleicht eine Menge Click-Sounds erkennen, die hier in den Groove mit eingeflochten wurden. Leider bin ich mir nicht ganz sicher, ob der Drummer hier auf der Aufnahme Stick-Clicks gespielt hat oder Rim-Clicks verwendet hat. Wenn ich von einem Stick-Click spreche, dann meine ich hier, dass man wirklich die Stöcke gegeneinander schlägt. Und wenn ich von einem Rim-Click spreche, dann ist damit gemeint, dass man mit dem Stock den Rand einer Trommel anschlägt. Da gibt es noch verschiedene andere Begriffe, sowas wie Cross-Stick, Side-Stick, Rim-Shot und Stick-Shot. Wenn du dich für die ganzen Begriffe interessierst, dann kannst du dir mal ein Video hierzu angucken. Das habe ich schon gedreht. Ich verlinke es dir natürlich wie immer in der Infobox. Wenn du dir mal auf YouTube ein Live-Konzert von Taylor Swift anschaust, dann erkennst du, dass der Drummer hier meistens wirklich die Rims einer Trommel anspielt oder vielleicht ein Sampling-Pad hat, wo er einfach gesampelte Sounds anspielt. So, nun zum Groove. Die Basis des Grooves bilden wie so oft die Bassdrum und die Snare-Drum. Und wie gesagt, das ist ein viertaktiges Pattern, das heißt, der ganze Groove geht über vier Takte, bis er wieder von vorne beginnt. Und er klingt nur auf die Bassdrum und Snare-Drum reduziert so. So, und jetzt habe ich ja vorhin schon erwähnt, dass die Hi-Hat immer nur auf die Zählzeit 1 im ersten und dritten Takt gespielt wird. Das heißt, ihr könnt jetzt mal dieses Pattern, wenn ihr das jetzt beherrscht, weiter im Kreis spielen und spielt auf der Zählzeit 1 mal die Hi-Hat mit. Und wenn das dann läuft, könnt ihr die Hi-Hat auf die Zählzeit 1 jeweils öffnen. Wie gesagt, Takt 1 und Takt 3. Schließen tut ihr die Hi-Hat dann wieder auf die Zählzeit 2 zusammen mit dem Backbeat. Ich habe hier in dem Groove immer die Hi-Hat auf die 2 und die 4 mit eingebaut, dass ich die wirklich mit dem Fußpedal anspiele. Und ich habe oben auch diesen kleinen Schellenring auf die Hi-Hat draufgelegt. Und wenn du dir die Aufnahme anhörst, das Studioalbum, hörst du auch hier, dass mit Schelle gearbeitet wird. Das kann ich natürlich jetzt nicht noch mit einbauen, da gibt es rhythmische Versierungen mit drin, aber ich habe zumindest die 2 und die 4 mit der Schelle mit drin. Wenn ich es auf die Hi-Hat lege, dann hört man einfach diesen Schellensound noch mit dazu. Wenn du dich für die Schelle interessierst, dann findest du unter dem Video hier einen Link zu meiner Empfehlungsseite. Dort habe ich alle möglichen Schlagzeuge, Becken und Zubehör, die ich hier so benutze in meinen Videos, aufgelistet. Und dort wirst du dann auch diese Schelle finden. So, und wenn das nun läuft und du dich wohl damit fühlst, kannst du jetzt als nächstes anfangen, die Rim-Clicks mit einzubauen. Vielleicht hast du mein Video, so lernst du komplizierte Grooves am Schlagzeug schon gesehen. Also das Konzept dieses Videos besagt, dass du komplizierte Grooves dir so erarbeitest, dass du mit dem ersten Schlag beginnst, den zweiten Schlag hinten anfügst, das erstmal übst, bis es läuft, dann ergänzt du den nächsten Schlag, dann machst du erstmal diese Folge von diesen drei Schlägen im Kreis, der nächste Schlag und baust das immer weiter auf. Ja, das heißt, du spielst jetzt erstmal auf der 1 die Hi-Hat geöffnet an mit der Bassdrum, auf der 2 den Backbeat und dort schließt du dann die Hi-Hat auch gleich wieder. Als nächstes kommt eine Bassdrum auf die 2 und dann auf die 3 und der erste Rim-Click. Dann folgt auf die Zählzeit 4 der Backbeat, wieder mit der Hi-Hat. Als nächstes kommt auf die 4 und die Bassdrum. Dann sind wir auch schon im zweiten Takt, da spielst du auf die 1 wieder die Bassdrum. Als nächstes folgt der nächste Backbeat auf der Zählzeit 2. Hier schließt du auch wieder die Hi-Hat. Und wenn du die Noten runtergeladen hast, siehst du, dass oben der nächste Rim-Click drüber notiert ist.
Anschließend folgt wieder ein Rimclick auf die Zählzeit 3. Dann auf die 3 und eine Bassdrum. Jetzt wieder Backbeat mit der Hi-Hat schließen. Auf der 4 und wieder ein Rimclick. Du kannst jetzt erstmal üben und schön im Kreis spielen, solange bis es einigermaßen rund läuft und du einfach das Ding solide spielen kannst. So, jetzt hast du die ersten zwei Takte schon mal aufgebaut. Und jetzt legst du das erstmal zur Seite und guckst dir die nächsten zwei Takte an, baust die erstmal auf. Und du siehst wahrscheinlich auch schon sofort hier, dass der dritte Takt genau dem ersten Takt entspricht. Du kannst ihn also schon spielen. Und jetzt kannst du dich eigentlich schon ziemlich bald auf den zweiten Takt konzentrieren, wo du hier am Ende eine kleine Variation hast. Hier spielst du nämlich nicht den letzten Rimclick auf die Zählzeit 4 und, sondern er ist vorgezogen auf die Zählzeit 4. Das heißt, du hast hier eine Folge von 3 Rimclick-Schlägen auf die Zählzeit 2, 3, 4. Und um den vierten Schlag, was ja auch der Backbeat ist, spielst du ja mit der Snare Drum zusammen, hast du jeweils davor und danach eine Bassdrum. So, das heißt, du beginnst wieder mit dem ersten Schlag, Hi-Hat mit Bassdrum, schließt das Ganze auf die 2 mit dem Backbeat, dann kommt wieder auf die 2 und eine Bassdrum. Anschließend wieder auf die 3 und der erste Rimclick. Und auf der 4 wieder der Backbeat mit der Hi-Hat, die du hier an dieser Stelle schließt. Auf der 4 und wieder die Bassdrum. Danach auf die Zählzeit 1 des nächsten Taktes Bassdrum. Dann kommt der Backbeat auf die 2 mit einem Rimclick und die Hi-Hat, die du wieder unten drunter mit dem Fußpedal anspielst. Zählzeit 3, einfach Rimclick. Drei und Bassdrum. Zählzeit 4, Backbeat mit Rimclick und der Hi-Hat, die du mit dem Pedal spielst. Anschließend eine Bassdrum auf die 4 und. Und damit bist du durch. Und jetzt kannst du versuchen, das Ganze mal im Kreis aneinander zu ketten. So, und wenn auch diese zwei Takte gut laufen, dann versuchst du jetzt das ganze viertaktige Schema hintereinander zu spielen. Alternativ kannst du natürlich so weiterarbeiten, wie wir das vorhin begonnen haben, dass du erstmal den Grundgroove mit Bassdrum und Snare Drum spielst, dann fängst du an, auf die Zählzeit 1 die Hi-Hat einzubauen, als nächstes kannst du dann den ersten Rimclick mit einbauen, auf der Zählzeit 3 und. Das heißt, du spielst den Groove, Zählzeit 1 Hi-Hat, auf der 2 schließt du die Hi-Hat mit dem Backbeat, dann kommt auf die 2 und eine Bassdrum und auf die 3 und dann den Rimclick und dann spielst du erstmal wieder den ganz normalen Groove, Bassdrum und Snare Drum zu Ende. Wiederholst das ein paar Mal und wenn das läuft, dann suchst du den nächsten Rimclick, der hier im zweiten Takt auf die Zählzeit 2 gespielt wird, zusammen mit dem Backbeat. Und dann spielst du den mit rein. Und so ergänzt du deinen Groove nach und nach mit den Rimclicks, wie sie notiert sind. Übrigens notiert, du findest die Noten zu diesem Groove natürlich auch wie immer als PDF. Unter dem Video findest du den Link, da kannst du dich anmelden und hast dann Zugang zu dem Noten-PDF. Kannst es dir natürlich runterladen und kannst es dann wirklich auch von den Noten ablesen und für dich zu Hause gut üben. Ein weiterer Vorschlag wäre, dass du dir kleine Elemente rauspickst und die erstmal im Kreis übst. Das heißt, du könntest zum Beispiel anfangen mit der Zählzeit 1, 2 und 2 und.
das Ganze erstmal im Kreis üben, bis es gut läuft. Dann suchst du dir einfach eine weitere Phrase, die dich gerade interessiert oder die du kombinieren willst. Ich würde dir jetzt vorschlagen, zum Beispiel als nächstes einfach mal mit der 3 und zu beginnen. Dann die Zählzeit 4, den Backbeat zu spielen. Dort hast du auch die Hi-Hat wieder mit dabei und danach die 4 und auf der Bassdrum. Wenn das läuft, kannst du danach dann die Zählzeit 1 vom nächsten Takt in der Bassdrum noch hinten dran schließen. Dann kannst du dir beispielsweise das nächste Element rauspicken. Du beginnst also im zweiten Takt auf die Zählzeit 1 und spielst erstmal Zählzeit 1, 2 und 3. Dann könntest du als nächstes im zweiten Takt die Zählzeit 3 und die Bassdrum, der Backbeat zusammen mit der Hi-Hat, die du wieder trittst, und dann die 4 und den Rimclick. Und somit kannst du halt einfach kleine Phrasen da rauspicken, die erstmal für sich üben, und dann versuchst du diese ganzen Elemente, die du für sich geübt hast, aneinander zu ketten. In der zweiten Strophe kommt noch eine Ergänzung dazu, und zwar wird hier noch ein bisschen mit Cowbell gearbeitet an zwei Stellen. Ich habe dir diesen Groove mal notiert, das heißt, wenn du dir das PDF mit den Noten runterlädst, dann findest du dann auch die Variation mit der Cowbell und kannst dir das erarbeiten mit dem ganzen Prinzip, wie wir das auch vorher mit dem Groove gemacht haben. Versuch einfach das gleiche Prinzip oder die gleichen Ideen anzuwenden, dann wirst du dir das auch erarbeiten können. Also, lad dir das PDF runter, dann hast du beide Variationen von den Grooves. Mir gerne mal in die Kommentare, wie du mit meinem Video und den Noten zurechtgekommen bist. Hier blende ich dir gleich noch ein Video ein, was du dir im Anschluss noch anschauen kannst. Vergiss nicht zu liken, wenn du es noch nicht getan hast, zu abonnieren, und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin, ciao!